Bonjour, merci, dass ihr Astrid Lulling TV am Doc-Kanal guckt. Ihr könnt die Sendung auch dauernd auf meiner Homepage www.astridlulling.lu gesehen und lauschen. Am Europäischen Parlament gibt es seit 1985 den Intergruppe Jurist, Fischerei und Umwelt, an dem sich Europadeputierte von allen politischen Fraktionen an alle Nationalitäten zusammenfanden, die an der Problematik Jurist und Fischerei interessiert sind. Ich bin auf Vorschlag von den Juristorganisationen zu Lützeburg seit 1989 ein aktiver Member von diesem Intergruppe, die seit 2004 einen neuen Namen gekriegt hat. Ein heißt nachhaltig Jurist, Biodiversität, ländliche Aktivitäten an Bösch. All 5 Jahre nach den Wahlen für das Europäische Parlament müssen alle Intergruppen, ich bin auch Präsidentin vom Intergruppe Wein, neu formiert und auch akkreditiert gehen. Das ist nicht so einfach, wenn ihr bedenkt, dass zum Beispiel nach den letzten Wahlen vom 7. Juni 2009 von den 736 Deputierten 52% neu sind. Mehr den Intergruppe Schass, wie ich ihn einmal nennen würde, fertiggebracht, sich zu konstituieren und auch akkreditiert zu gehen, wofür 3 politische Fraktionen hier Zustimmung müssen gehen. Weil ich eng mit der Lützeburger Föderation zusammenarbeite, wäre ich so wie seit 1990 auch dieses Jahr invitiert, für bei der Generalversammlung von der Fédération Saint-Hubert des Chasseurs Luxembourgeois, die den 22. Mai am Park Hausen stattfand, über meine Arbeit am Intergruppe zu informieren. Wenn ein Lützeburger Wort vom 23. Mai liest, da der 6-spaltige Bericht über das Versammlung gebracht hat, da weiß aber kein, dass ich als Redner Programm stand, auch geschwärzt habe und sogar viel Zustimmung fand. Dabei darf das schon nicht nur Scheer und natürlich auch durch Kirchner, die zu Lützeburg besonders virulent sind, interessieren, was dann Europa a puncto Jurist zu sagen oder nicht zu sagen hat, und was an unserem Intergruppe am Europäischen Parlament diskutiert wird. Positiv ist, dass am Intergruppe und auch am Europäischen Parlament viel mehr sachlich über Probleme und Zusammenhang mit der Jurist diskutiert wird, wie das zu Lützeburg der Fall ist. Sogar Gründeputierten schaffen mit an dem Intergruppe. Es gauf, und es gibt vielleicht sogar noch mit Deputierten aus skandinavischen Ländern, Gringer, die aktiv sehr sind, also keine so gesteuert Verhältnis zur Jurist tun, wie das leider zu Lützeburg der Fall ist. Das ist ja, da ist ja besonders die geringen Deputierte Camille Gira bei der kürzlichen Diskussion über das neue Juristgesetz an der Chambre kräftig aus der Rolle gefallen, wie ich bei der Generalversammlung zu Hause hören habe, was der Präsident von der JEA Föderation, Dr. George Jacobs, do auch mit Recht als eine blamable Entgleisung kritisiert wird. Ich verstehe, dass die JEA über das neue Juristgesetz nicht voll begeistert sind. Der Minister Chang ist trotzdem mit glasses Händchen auf ihrer Generalversammlung angepackt ging. Die JEA-Föderation hat nämlich mit viel Verantwortungsgefühl hier Mitarbeit angeboten, für aus dem Gesetz, das gestimmt ging, das an der Chambre, wie gesagt, das ziemlich kontroversiert, das für aus dem Gesetz aber das Beste zu machen. Und der Minister hat auch versprochen, zu revidieren, wenn das sich abdrängen gibt. Aufgrund von dem neuen Gesetz können nämlich Leute hier Ländereien aus den Juristlosen rausholen, aus ethischen Gründen. Das ist zwar hier verbrannt, aber entspricht aber einem europäischen Urteil an engem Fall. Es kann aber nach einem anderen europäischen Urteil an einem anderen Fall demnächst geschwärzt gehen. Und dann
kennt dat sogur an die Entgegentrichtung goen, nämlich dass es nicht erlaubt ist, Lännereien aus einem Juechtlös rauszuholen. Wisst ihr, es gibt einen deutschen Spruch, der sagt, vor Gericht ist man wie auf hoher See in Gottes Hand. Bon, wait and see. Ich werde versichern, am Intergruppe vom Europäischen Parlament eng Debatte über das Froh zu organisieren, wo man mit unseren Kollegen aus anderen Ländern diskutieren können, wie so Probleme bei ihnen gelöst gehen, wann es sie überhaupt gibt, durch das so verschiedene organisiert an den verschiedenen Ländern. Bei uns gibt es verpacht, an alt Terrain sind, an den Juechlosen, das ist auch ganz einfach unmöglich, weil ja die Terrain, die Büscher nicht aufgegrenzt sind, mal zu wissen, wo wem was gehört. Oft wissen Proprietären nicht selber nicht dann gejucht, muss ja aber überall gehen, für die Welt zu managen. Und dafür ist da ein bisschen extra, muss ich sagen, was Richter da geschwärzt haben, um nicht einfach umzusetzen. Ich habe auf der Generalversammlung von der GEA natürlich berichtet, dass wir am Intergruppe Chasse eine interessante Diskussion mit dem Europäischen Kommissar für Landwirtschaft, Herrn Cioloş, über Jucht und Biodiversität hatten. Allein schon der Fakt, dass ein Agrarkommissar an den Intergruppe kommt, als ein Beweis, dass es wenigstens an Europa höchstem Niveau keine so gesteuerte Verhältnis zur Jucht gibt, wie bei uns, Gott sei Dank, also eine Minorität, aber auch leider eine politische Partei, die Grün zu Lützeburg, die das gesteuerte Verhältnis haben. Am Gegenteil ist das in Europa der Fall. Die Rolle von der GEA a puncto Naturschutz und Biodiversität, die eng Zusammenarbeit von der GEA und den Bauern, die geht da voll unerkannt als wichtiger Beitrag für Natur, Klima, Tierschutz, Biodiversität. Wir sind also Gott sei Dank in Europa weit weg von den übertriebenen Forderungen von einzelnen Juechgegnern zu Lützeburg, die ja Juech sogar verbieten wollen, anscheinend durch Staatsbeamten ersetzen wollen, die dann das Management vom Welt überholen geben. Wisst ihr, so etwas gibt es mal an kommunistische Länder, wo nicht mehr nach die dicke Parteibonzen auf die Juech konnte gehen. Ich kriege viel Applaus zu Hause, wo ich mal Überlegungen zum Beispiel gehen habe, was dann Auswirkungen von so einem Juechtverbot für unsere Stadt könnte sein. Für die 2000 Jäger zu ersetzen, die wir im Moment nach zu Lützeburg haben und noch um 2000 Bauern, da bräuchten wir ja aber, ich weiß nicht mehr, mindestens 200 oder mehr Staatsbeamten. Es müsste dazu mal ein Impact Assessment gemacht werden. Wenn wir das an der Europäischen Union gewinnt sind, da muss die EU-Kommission bei allen Gesetzesvorschlägen nachweisen, was die finanziellen Konsequenzen von ihren Vorschlägen sind. Ob die Juech mit Staatsbeamten funktionieren, ist auch nach einer anderen Frage, weil ja bei uns Gewerkschaften von den Staatsbeamten gegen die Bewertung von der Arbeit von den Staatsbeamten sind, dürfte dann auch kein Aufschussplan gehen, wie sie GEA ja vorgeschrieben gehen, weil da geben ja die Staatsbeamten anderen hier Arbeit, geben ja dann nur denen Aufschussplan, ob sie es gehalten haben oder nicht bewährt gehen. Mehr Spaß beiseite, ob schon das alles traurig ist, weil gegen die Menschen, gegen den gesunden Menschenverstand, auf alle Fälle kennt für Lützeburg die Jahr da weiß, wie man am Europaparlament mit den Juech-Problemen umgehen, ein gutes Beispiel sind. Merci, dass ihr mir noch gelauscht habt, bis geschwind.